Hallo, und hier ist wieder Klaus von der älteren Generation. Ich bin ja gerade nach Olstyn gefahren von Danzig, bin jetzt heute wieder zurück. Habe gerade 8.000 Euro verdient für diese Tour und das war eine kleine Tour. Jetzt bin ich halt in Olstyn und jetzt möchte ich mal sehen, was ich da an Aufträgen bekommen kann. Ob ich heute Morgen noch was arbeite. Was haben wir denn da? 34.000, das ist natürlich der Hammer. Nee, das ist nicht meine, ich bin ja da. Was bekomme ich denn da? Da kann ich nach Vaxö fahren, nach Schweden. Und ich kann nach Stettin fahren, da war ich auch noch nicht. Also absolut scheint Stettin am besten zu sein. Und da gibt es 16.000 Euro für. Wenn ich mal bei den Preisen sehe, dann habe ich da wieder so einen Anhänger. Okay, den bekomme ich wahrscheinlich nicht hier, dann muss ich erstmal 1000 Kilometer hinfahren. Der hat nur 2 Stunden Zeit. Wann muss er da sein? Keine Vorgaben. Ja, passt doch. Baumstämme kann ich auch liefern. Okay, Altpapierverpackungen. Ja, gut, also fahren wir mal wohin? Fahren wir dahin nach Stettin, weil wir in Stettin nicht im Westen, da habe ich noch nicht so viel Platz. Okay, habe ich den nicht eingestellt? Den möchte ich jetzt neben Navi einstellen, ja, bitte. Jetzt habe ich den im Navi eingestellt, muss ich das Bild erstmal wieder wegmachen. Jetzt kommt gleich das hier und Fertig zum Losfahren. dann fahren wir so zurück, jetzt mal. Dann fahren wir erstmal ein Stückchen zurück. Stopp. Bin schon wieder hier gegen den Zaun gefahren. Oder wie? Sieht so aus, ne? Müssen wir hier raus. Wo kommt jetzt die Tour hin? Ich muss nach rechts fahren. Nach rechts rum. Ist da frei, ja. Biege nach links ab. Dann muss ich jetzt hier rum. Und jetzt gleich in den Kreisverkehr. Bitte rechts halten. Und dann muss ich jetzt hier Am Kreisverkehr nicht die erste, direkt die der zweite, Ausfahrt die nehmen. dritte aus. Die dritte aus. Das ist die erste, das ist die zweite und das ist die dritte hier. Nimm diese Ausfahrt. Das ist die dritte. Ich war wieder zu schnell. Ich habe vorhin eine Helga. Stopp. Stopp, stopp. Ja, hallo Helga, hier bin ich. Ohne dich fahre ich rase hier durch die Gegend. Ja, ich muss jetzt also erstmal die Ware abholen. Ein Traktor, glaube ich, da von der Firma. Da ist es schon auf dem Navi. Wird die schon eingeblendet. Tamario, wie heißt die? Für die bin ich ja schon öfter gefahren. Alter Stammkunde. Demnächst links abbiegen. Machen wir das mal. Biege nach links ab. Da haben wir das, ja. Das ist wie der berühmte Bauernhof. Das Holzlager. Na, heute keine, sicher kein grünes. Das war eine schöne Fahrt. Ja, kurz vor allen Dingen, ne, ja. Kurze Fahrt. Okay, Eingaben. Jetzt schauen wir mal, ob die noch da ist. Da ist sie, nach Stettin, 16.000. Dann wäre das heute mit 2 Touren quasi 25.000 ungefähr. Wo ist der wieder? Der irgendwie versteckt hier irgendwo. Hier,
Könnte sein, wie der versteckt. Der versteckt ihn immer. Da ist er nicht. Da ist er. Da ist er. Da sind wir also. Und dann hängen wir den an. Haben wir? Auf geht's. Okay. Jetzt müssen wir erstmal hier sehen, dass wir eine Kurve kriegen. Dass wir hier die Kurve kriegen. So. Und dann fahren wir hier aus. Da ist das Tor. Da fahren wir dann lang. Nach Stettin. Eine lange Fahrt. Nach Stettin, was haben wir da? 34 Kilometer. Demnächst links abbiegen. Okay, 430 Kilometer. Biege nach links ab. Okay, machen wir. Da ist frei. Da ist auch noch frei. Ja, muss man immer damit rechnen, dass quasi aus dem Nichts auf einmal vom Simulator ein LKW hervorgeschossen kommt und dir dann reinfährt. Ich sage, das ist ein fieses Programm. Und sehen wir also, dass wir nach Stettin kommen. Das heißt, von Olstyn fahren wir dann über Warschau oder über Danzig nach Stettin. Fahren wir Autobahn oder fahren wir Landstraße? Ich weiß nicht genau. Also Stettin liegt im Westen und Olstyn im Osten. Immer Da geradeaus. ist keine Moschee. Sieht aus wie eine Moschee, aber ist keine. Ja, also nach Stettin. Das fehlt mir noch. Da war ich noch nicht, eine neue Tour. Was fahre ich da jetzt hin? Ein Marktwert von Frachtenbagger oder sowas. Ja, Tag ist hell. Wir haben jetzt also 9 Uhr. Schöner Tag zum Fahren. Durch die polnische Landschaft. Was haben wir hier? Schöne Gatter und so. Dann Windrad. Windräder. Bäume. Strohballen. Ja, Ballen. Habe ich gestern auch dabei. Ja. Im Landwirtschaftssimulator gelernt. Ich schaue da immer vorbei bei Oma Tanna. Und von der Demnächst links abbiegen. lerne ich dann auch schon mal, was ein Strohballen ist und wie der bearbeitet wird. Der hat dann gestern gezeigt, da. Biege nach links ab. Ja, lass mich doch mal hier weiter erzählen von den Strohballen. Also die hat dann den Strohballen, der Einsammler, damit 6 Strohballen und, oder 8 Strohballen, dann Demnächst rechts dann abbiegen. fährt man an die Strohballen so vorbei und der greift sich die dann so ganz elegant. Und so, Biege nach rechts ab. okay. Ist das aus hier frei, ja. Hier ist ja nicht viel los heute Morgen. Oder vielleicht generell nicht so sehr viel. Aber die Straße ist schon mal gut ausgebaut hier. Schön asphaltiert. Und viele Kurven. Warum stängen die Straßen hier dauernd so? Ich möchte gerade losreisen und kann das aber nicht, weil der hier mich zwingt, durch die Kurvenmanöver langsamer zu fahren. Also, das Positive ist also, ich bin jetzt Ausbilder und sollte mich als Ausbilder auch mal vorbildhaft hier verhalten. Also, ich versuche mich ja generell an die Regeln zu halten, es sei denn, ich weiß es nicht oder es sei denn, irgendwelche aggressiven Impulse kommen über mich.
Also das passiert selten, aber das kommt vor. Jetzt habe ich einen Aufliegerschaden. Muss ich den jetzt in die Werkstatt bringen? Immer geradeaus. Auf meine Rechnung komme ich dann mit dem Aufliegerschaden bis zu... Was haben wir jetzt hier? Jetzt eine Tankstelle. Brauchen wir noch nicht. Wir haben einen vollen Tank mit 1000 Liter. Das sollte reichen. Das sollte reichen erstmal. Immer geradeaus. Okay. Immer geradeaus. Ich will dann wieder so schnell. Demnächst rechts abbiegen. Was haben wir denn? Eine Brücke? Nein, fließender Verkehr haben wir Biege wieder. nach rechts ab. Fließender Verkehr. Kommt da einer? Ich muss jetzt mal hier sehen, dass da frei ist. Da ist frei, ja. Dann können wir da rumfahren. Dann fahren wir über die schicke Brücke hier. Was ist denn das hier? Warum hat der so einen Aufbau, die Brücke da? Tiefliegerauflug oder die sieht ja echt massiv aus. Gegen Flugzeugabsturz oder wie? Eine richtig massive Brücke. Eine richtig massive Brücke und dann so viele Pfeile, so viel Stahl hier verbaut. Hatten die zu viel davon oder warum verbauen die hier so viel Stahl? Tja. Dann wieder ein Heuballen. Ja, Heuballen und Landwirtschaft. Ich habe jetzt den Landwirtschaftssimulator, aber ich blicke noch nicht durch. Wieder Aufliegerschaden. Aufliegerschaden nimmt zu. Was mache ich jetzt hier? Soll ich den reparieren lassen oder? Also als richtiger Kraftfahrer müsste ich den eigentlich reparieren lassen. Haben wir denn hier irgendwo so eine Position? Wo sind wir denn jetzt hier überhaupt? Sollen wir hier irgendwo abfahren? Da kann man nur 30 fahren, sollte man das vielleicht auch mal machen. Dann sollte man das ja machen. Dann sollte man das ja machen. Ja, als Ausbilder, ne, sollte man ja dann auch mit gutem Beispiel vorangehen. Da kommt immer Geld, ne, Geld wird abgezogen. Die Zinsen für heute 18.000 werden schon mal abgezogen. Okay, jetzt sind wir also bei 84.000. Na, kommt heute noch was dazu von meinen Leuten in Düsseldorf und von Stuttgart. Die Stuttgarter werden noch Geld bringen und die Düsseldorfer auch. Aber die müssen natürlich ihre Fahrt erstmal beenden. Und die sind momentan unterwegs. Immer geradeaus. Jetzt sind wir bei Posen, ja, kommt mir bekannt vor. Guck mal, hier haben wir hier nicht irgendwo eine... Moment, ich muss mal anhalten hier. Ich muss mal anhalten hier.
Aber nicht irgendwo eine Werkstatt vielleicht für den Aufliegerschein, den sollte man vielleicht mal bringen. Okay, ich muss mal schauen nach der Weltkarte, wo ich bin ich im Moment. Da bin ich also. Da bin ich also momentan. Da wo ich keine Werkstatt, nichts hier in der Nähe, ne? Da haben wir was aber. Und hier haben wir auch nichts. Da in Posen vielleicht. Aber in der Posen will ich, so weit will ich gar nicht reinfahren, nach Posen. Da ist eine Werkstatt in Posen. Kann ich denn dann von Posen gleich weiterfahren? Komme ich zu weit von meiner eigenen Fahrtweise ab? Da geht nach Stettin. Und da haben wir keine große Stadt mehr. Posen ist quasi der letzte Ort, wo ich hier was machen kann. Wo ich das reparieren lassen kann. Soll ich das machen? Tun nach Posen machen? Ich als Ansteiger, ist ja nicht mein Unternehmen hier. Und dann komme ich da auch nach Stettin, ne? Hoffe ich doch zumindest. Und dann geht da wieder hoch. Okay, machen wir das so. Okay, dann fahren wir jetzt mal zur Werkstatt. Und dann lassen wir den Aufliegerschein reparieren. Lass uns loslegen. Aber nicht auf meine Kosten, ne? Wo müssen wir abbiegen? Ja, rechts abbiegen, ja. Das ist dann auch die Frage, wird das dann auf meine Kosten gemacht, der Aufliegerschein, oder bin ich dann dafür verantwortlich? Das ist ja nicht mein Auflieger. Das ist ja nicht mein Auflieger. Was haben wir jetzt hier? Jetzt kann ich auch noch hier Maut bezahlen, um den fremden Auflieger zu reparieren. Demnächst rechts abbiegen. Also bekomme ich 16.000. Rechts abbiegen, ja. Biege nach rechts ab. Haben wir. Jetzt habe ich mich wieder festgefahren. Stopp. War wieder ein Eingangsfall, mit der habe ich jetzt gar nicht gerechnet hier. Mit der habe ich jetzt gar nicht gerechnet. Der 13.000 jetzt schon. Der Schaden wird immer größer. Das hätte jetzt ja mal gereicht beinahe. Ich bin dort dabei, ich bin da auf dem Weg in die Werkstatt und Moment, ich mache das anders. Ich mache das anders. Ich mache das über die andere Funktion hier. Ich bin da auf dem Weg in die Werkstatt, oder? Werkstatt sollte aber gleich da sein. Motorfunktion habe ich auch. Auf defekt. Schaffe ich es jetzt noch bis zur Werkstatt oder nicht? Das ist jetzt die Frage. Ich habe jetzt also eine Panne. Und die Frage ist, ob ich noch bis zur Werkstatt komme. Werkstatt ist ja eingestellt. Und wir haben jetzt 94.000 am Konto.
Ja, nichts geht mehr hier. Nichts geht mehr. Also müssen wir doch abschippen lassen. Das wollte ich zwar vermieden haben, aber geht wohl nicht anders. Gerade das wollte ich vermieden haben. Okay, Werkstatt abschippen. Einverstanden. Ja, wenn wir nach Danzig fahren, wovon Danzig kommen wir auch Neue nach Route Stettin. finden. Ich sollte mich nach Posen schippen und nicht nach Danzig. Neu berechnen. Okay. Ja, toll. John D. konnte keinen Auftrag finden. Das sind 160 € kosten, ja. Hoffentlich ist er mit meinem Benzin gefahren. Ja, also, ich muss immer ein bisschen zurücksetzen hier. Um mal zu sehen, dass ich hier. Da sind wir schon. Da sind wir, da muss ich ihn ja auch noch reparieren lassen. Ich muss ihn reparieren lassen hier. So, stopp, ja. Ja, das war die RawVideo heute. Also, mein Fahrzeug. Mein Fahrzeug muss also repariert werden. 10.000 €, der spinnt ja wohl. Verräter Getriebe. Das ist aber unverschämt hier. Das ist ja Raub, ist das ja. Ich dachte, da wäre nur der Aufliegerschaden kaputt. Okay, weiter geht's und los. Können wir weiter mit der visuellen Fahrt fahren? Und ich muss jetzt mal wieder hier. Die brauchen wir nicht, die brauchen wir auch nicht. Nummer 5 brauchen wir. Ja, auch nicht. Den brauchen wir. Den will ich haben, ja. Ich muss also nach rechts fahren. Nach Möglichkeit nicht wieder die Maschine gleich kaputt machen. Biege nach rechts ab. Okay. Sind wir wieder in Danzig und möchte ich von Danzig nach Stettin fahren. Und fahren da weiter. Ja, was haben wir jetzt gelernt? Ich habe jetzt gelernt, dass ich Immer jetzt geradeaus. also unterwegs, ja. Was hat das gekostet? War mein Auto oder? Ja, war mein Auto. Von den 10.000, 16.000 verdiene ich. Links halten und dann links abbiegen. Ja. Habe ich jetzt 2.000 für die Werkstatt bezahlt und dann nochmal Biege 10.000 nach da. links ab. Ja. Der weiß jetzt natürlich auch, dass ich hier auf der verkehrten Seite stehe, ne? Okay, haben wir. Haben wir. Ja, das war wieder kein so guter Tag heute. Kein so guter Start. 2.000 € abschleppen. Erst Motorschaden. Dann kommt die Meldung. Dann Reparatur 10.000. Und dann die Todwende fahren mit Verspätung. Haben wir heute Morgen 8.000 verdient. Ja. Was haben wir jetzt auf 478 Kilometer? Demnächst rechts abbiegen. Ich bin da überhaupt gar nicht weitergekommen. Da will ich doch gar nicht hin. Biege nach rechts ab. Ich will dann nach Stettin. Macht ihr das jetzt oder?
Macht er das nicht? Moment, ich muss mal anhalten. Stopp, stopp. Anhalten. Wo fährt er mich jetzt hier hin? Weil so ein Ding hat er auch manchmal drauf, dann fährt er dich. Dann Ende der Welt. Ich möchte nach Stettin fahren. Und stattdessen fährt er dich jetzt wohin? Nach Posen doch. Ich fahre wieder nach Posen, dann fahre ich von Posen weiter. Posen brauche ich nicht mehr, den kann ich löschen. Und stattdessen kann ich gleich hier da bin ich ja. Dann geht's hin nach Stettin, ne? Ja genau. Gut. Haben wir das auch? Okay, wir fahren los. Wir fahren weiter, meinst du wohl? Gut. Also, auf nach Stettin. Jetzt haben wir 358 Kilometer nur noch. Der wollte jetzt also wieder zurück nach Posen, von wo ich gekommen bin. Ich war auf dem Weg nach Posen zur Werkstatt, aber da brauche ich ja gar nicht mehr hin. Das hat sich ja erledigt. Der hat mich jetzt nicht nach Posen geschleppt, Demnächst links abbiegen. sondern nach Danzig. Das hätte ich jetzt so auch nicht erwartet. Ich hätte jetzt gedacht, Biege nach links ab. dass ich danach, dass ich dann nach Posen komme, weil das ja näher gewesen wäre. Okay. Also, da haben wir heute noch nichts verdient. Schon wieder Mautstelle. Das nervt auch. Ja, was für ein Tag heute, ne? Was für ein Tag. Ja, also 25.000 verdient, aber, aber, ähm, aber 12.000 Kosten gehabt, dann bleiben noch 13.000 Euro. Ja, morgen ist heute noch eine dritte Fahrt, oder wie? Das ist also die zweite Fahrt heute nach Stettin. Also von Olstyn heute Morgen bin ich also jetzt ja. Erst bin ich von Danzig nach Olstyn gefahren. Das hat 8.000 gebracht. Und dann die Tour von Olstyn nach Stettin sollte 16.000 bringen. Und die bringt aber jetzt nur 4.000. 4.000, das sind also 8 und 4 sind 12.000 am Tag. Ja, geht so gerade noch, ne? 10.000 pro Tag. Bisschen mehr wie meine Leute, aber trotzdem. Ich hätte jetzt mehr erwartet. Also der Gedanke war schon richtig, dass ich mal die Werkstatt aufsuchen wollte. Aber da war nur die Rede von einem Aufliegerschaden. Und da habe ich jetzt nicht mit. Der Aufliegerschaden hängt nicht an dem Anhänger, sondern an meiner Zugmaschine. Ja.
Also auch als Rentner, dann hat man dann Bitte dauernd rechts dazu. halten. Okay. Ich war wieder so unruhig hier, weil ich jetzt auch wieder Stress habe hier. Ich habe keinen Stress, ich mache mir selber Nimm welchen. die Ausfahrt rechts. Der geht also nach Posen. Hier müssen wir jetzt vorsichtig hochfahren, damit wir nicht wieder hängen bleiben. Ja, genau. Biege nach links ab. Okay, machen wir das. Stopp. Machen wir das. Nach links abbiegen. Jetzt mal ein Stückchen vorziehen. Dann da ist frei. Da ist auch frei. Und dann können wir hier mal nach links ziehen. Dann können wir gleich wieder nach rechts fahren. Ach, wieder eine Mautstelle, genau, hatten wir schon lange nicht mehr. Alle 100 Meter eine Mautstelle. Was ist denn los hier? Wieso komme ich hier nicht raus? Wieso komme ich hier nicht raus? Bin wieder irgendwo hängen geblieben. Aber woran ist genau, weiß ich auch nicht. Demnächst rechts Habe ich abbiegen. dann schon wieder einen Schaden? Biege nach rechts ab. Das ist dauernd ein Problem hier. Ja, ein schöner Tag heute. Sieht nach Regen aus. Oder meine ich das nur? Polen ohne Regen, das wäre ja nicht gegangen, ne? Polen Anschluss und kein Regen, das wäre nicht gegangen. Wird denn jetzt regnen gleich? War auch schönes Wetter heute, obwohl ich jetzt hier dauernd Reparaturen hatte und Ärger. Es läuft nicht so, wie ich mir das erwartet hatte. Aber schon wieder. Das nervt langsam hier. Mit dem Baumumleitung. Eine Umleitung ist ja gut, aber 10 Umleitungen hintereinander, ja ein bisschen viel. Schon wieder Aufliegerstand 3%, ja. Heute ist der Tag der Unfälle oder der Reparaturen, oder wie? Okay. Wir nähern uns Stettin an. Was haben wir da schon wieder, eine Baustelle? Ne, Olstyn. Demnächst rechts abbiegen. Okay. Sind wir den Posen. Da fahren wir nochmal 1000 Kilometer durch die Prärie, oder wie? Biege nach rechts ab. Ja. Zweite Fahrt heute und ich bin schon genervt.
bin schon genervt. Wieder Abendsonne, toll. Also das Lenkrad zieht heute wieder nach links, als zieht es nach rechts. Wie der Baum daneben. Warst du schnell? Wahrscheinlich deshalb. 200 Kilometer habe ich noch. Ich hatte mal die Hälfte geschafft bisher. Jetzt nur Landstraße, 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 wie? Wieso kommt mir das heute so lang vor hier? Was haben wir hier? Da liegt ein Anhänger. Noch ein Aufliegerschaden. Wir sind schon bei 10%. Was haben wir heute? Den Tag der Aufliegerschaden oder wie? Also seit 2 Stunden bin ich dann das ist die erste Ausbildertour und gleich so ein Tabellier mit Reparaturen. Demnächst rechts abbiegen. Okay. Da geht's nach Posen. Biege nach rechts ab. War ich hier nicht immer. Da ist frei. Und das ist auch frei wie. Okay. Mach ich mir hier das Auto kaputt oder was ist denn los? Jetzt haben wir wie viel Uhr? 20 Uhr schon. 20 Uhr schon. Ich habe in 2 Stunden kann ich wieder im Dunkeln fahren. Ja toll. So liebe ich das. Meine Bahnstrecke, okay. Also, meine Leute bringen Geld, Jana ist und 1100. Jana ist in der aufgestiegen, auch gut. Das ist die Düsseldorferin, oder? Ne, Jana ist die Polin. Jana aus Polen, dann ist die Alisa. Jana aus
Polen, ja, hat er das 2000 Grad eingebracht. Demnächst rechts abbiegen. Biege nach rechts ab. Da geht das nach Tschechien. Okay, jetzt im Dunkeln hier wieder. Eine Dunkelfahrt in Polen. Mit Regen oder ohne, der Regen kommt auch gleich. Wetten. Polen und nachts ohne Regen, das geht doch nicht. 2 Fahrten heute und dann so eine Horrorfahrt hier. Ich dachte eigentlich, dass ich mal noch da hinkomme, aber nee. Durch die ganzen Verzögerungen hier habe ich doch gerade den Aufliegerschaden vermieden. Ein Hubel. Ein Hubel kostet auch wieder ein Haufen Geld. 1000 Euro oder so. Ja, also. Achso, ich habe wieder Fernlicht an. Ich bin am Schlafen hier und habe Fernlicht an. Und ich bin müde schon wieder. Da bin ich hier wieder losgefahren. Okay. Da kommen wieder Meldungen. Baldur ist aufgestiegen, hat auch Geld gebracht. Die Polen arbeiten heute. Wenn der Chef da ist, arbeiten die Polen. Wieder ein Aufliegerschaden. Toll. Haben wir heute nichts verdient hier. Denke ich. Können wir froh sein, wenn wir bis nach Polen, bis nach Stettin heute kommen. Da kann ich dann heute auch noch mal hinfahren, nochmal in die Werkstatt. Ah. Was für ein Tag. Was für ein Tag, ja. Manchmal beginnt der Tag richtig scheiße, heute begann der gut, aber dafür kam dann der Treppe unterwegs. Ja, ich sollte da langsam mal ankommen, ich habe die Nase voll hier für heute. Das ist die zweite Fahrt. In der Realzeit habe ich jetzt 16 Uhr. Ja, habe ich 22 Uhr. Wie viel brauche ich noch? Eine Stunde brauche ich noch. 52 Kilometer habe ich noch. Bin gleich da. Gleich ist es geschafft. Vielleicht noch eine Umleitung oder so. Irgendeine fiese Maschate immer drauf hier. In Duisburg hatte ich ja schon 20 Kilometer vom Ziel. Und dann konnte ich wieder 100 Kilometer Umweg machen. Jetzt habe ich also mich heute schon abschleppen lassen. Und ja, was mache ich verkehrt? Polen Landstraße. Ich mag das nicht so sehr. Aber ich weiß nicht, ob jetzt andere Landstraßen besser sind. Aber die habe ich ein paar Mal in Polen gehabt.
Und Immer geradeaus. ja, Stettin. Wir kommen. Ich fahre zu schnell. Das ist das Problem. Ich fahre zu schnell. Dann nimmt er mein Geld, der hat schon 200, gut. Aber ich komme irgendwie nicht weiter in 90.000. 90.000 und ich kann dann noch Kredit aufnehmen, 50.000, dann 50.000, 70.000 von hier. Und dann kann ich vielleicht 10.000, 20.000 nehmen. Wir sind da, hurra! Endlich! Ich bin ruhig, Leute. Und ich habe die Nase voll. Voll von LKW fahren. Ich kann nicht mehr. Fing so gut heute an der Tag, aber dann habe ich eben auch noch Probleme mit dem Lenkrad. Muss ja wieder noch anders einstellen. Da wird zu viel Spiel nach links. Als es loslasse, das hat, dann pendelt der richtig nach rechts. Dann zieht er da auch nach rechts rüber. Jetzt sind Züge nach links rüber. Ja. Also, wir sind gleich da. 2 Kilometer noch. Komm, das schaffen wir auch noch. Das schaffen wir auch noch. Jetzt gleich links fahren wir wieder irgendwo. Demnächst links abbiegen. Hier wahrscheinlich. Biege Ja. nach links ab. Hier an der Ampel, genau. Also, wo müssen wir jetzt hier hin? Gerade uns am Kopfende irgendwo nach Trammain, ne? Demnächst links abbiegen. Hinter mir. Hier schon? Ne, hier nicht weiter. Da vorne. An der Ampel wahrscheinlich. Oder vor der Ampel? Biege nach links Hier, ab. genau, hier muss ich abbiegen. Hier rein. Da haben wir das. Hier endet es. Gut. Und jetzt behalten, ja. Bestätigen, weg damit. Verspätet auch noch, ist klar. War klar. Ich schon Abzüge. Toll. 8.000 € und 8.000 Schaden. Da habe ich heute nichts verdient hier. Das ist ein Zusatzgeschäft heute gewesen. Die 8.000 von heute Morgen. Minus 10.000, minus 12.000. Da habe ich heute gerade mal 4.000 verdient. Also wäre ich besser heute im Bett geblieben. Und das war noch nicht alles, ich habe den ja gar nicht reparieren lassen. Müssen wir sehen, wie mein Schaden ist. Jetzt bin ich also in Stettin. Wieso war ich denn so verspätet? Ja, durch das Abschleppen und so weiter.
Also wird gestartet und na, was ist los? Der will nicht. Wir sind schon dabei. Ich wollte nur mal kurz sehen, wie mein Schaden ist hier. Wie mein Schaden ist bei 100 Zustand meines Autos. Wieder 2300, ja genau. Nichts verdient heute, nur Schaden gehabt, Unfälle. Haben wir heute den 13. oder wie? Ich weiß es nicht genau. Ich weiß es nicht genau. Ich schon noch kurz zur Werkstatt fahren. Haben wir denn hier eine in der Nähe? Da wollte ich hinfahren. Da bin ich im Moment. Da in der Werkstatt, da wollen wir hinfahren. Können wir die 2000 auch gleich abheben. Ja, also fahren weiter. Wir sehen, dass wir unser Auto gleich in Achtung bringen. Stehe ich also hier. Ich jetzt mal Lass uns loslegen. mal runter hier vom Hof. Dann kommen wir jetzt hier raus. Da kommen wir raus. Da kommen wir raus. Okay. Und jetzt müssen wir wohin? Wir müssen nach rechts fahren. Biege nach rechts ab. Jetzt müssen wir zur Werkstatt da hinten. Die erste, die zweite müssen wir dann gleich ab. Da haben wir MCC. Dann mal weiterfahren. Was haben wir jetzt? 0 Uhr haben wir gleich. Also, Demnächst rechts abbiegen. da vorne an der Ampel. Biege nach rechts ab. Und jetzt müssen wir hier irgendwo rein. Hier rein Biege schon. nach rechts ab. Hier schon rein, ja genau. Da haben wir die Werkstatt. Dann fahren wir da Sie mal hin. sind am Ziel angekommen und Ihre Routenführung ist Okay. damit abgeschlossen. Und dann fahren wir mal hier drauf. Okay. Werkstatt. Und was haben wir? 2300, okay. Fahrwerk schon wieder 4000. Da waren es nur 99.000, ja. Hat sich nicht gelohnt heute, der Tag, bisher. Der hat sich nicht gelohnt. Und was machen wir? Wir sollten vielleicht zur Werkstatt fahren und dann eine Pause machen. Genau das mache ich. Ich fahre zur Werkstatt. Wo? Nach Danzig, ne? Oder nach Düsseldorf. Kommen wir nach Danzig, fahren wir dahin. Schnelle Reise? Ja. Sind wir also in Polen? Und Danzig wieder.
Gut. Eine schöne große Halle. Ich glaube, mal den Motor aus. Ich kann hier eine Pause machen. Dann kommt dann auch wieder Geld rein. Dann die ist mir aufgestiegen, sehr schön. Also dies Jahr 73 Euro, mit Joshua T. 2300. Ja, wenigstens meine Note arbeiten. Wenn ich noch eine Pause mache, dann kommt nochmal manuell 6000. Da sind wir aufgestiegen. Ja, die Leute arbeiten gut hier. Jedenfalls besser wie ich heute. Baldur 81 Euro verdient, ja. Einkommen 600 Yen, 900, ja okay. Was ist los hier mit meinen Leute? Tanita C. Haben wir also das Einkommen. Hier haben wir jetzt mal, lassen wir das erstmal. Und jetzt haben wir also 127 Euro. Und wir haben auf der Bank 110.000 Kredit haben. Das heißt, ich kann mir einen Kredit leisten. Dann bin ich aber bei 100.000. Also was tun jetzt im Moment so? Ich habe also 100.000, kann ich aufnehmen. Also mein LKW kostet 118.000 und der Mann, der neu, also erstmal kaufe ich einen neuen Mann, dann stelle ich einen neuen Mitarbeiter ein, vielleicht eine weitere Frau oder sind wir Arbeitsagentur? Da sind wir, 20, ja. Dann möchte ich einen Fahrer einstellen. Und was haben wir denn hier am Fahrer heute? 1,7er Fahrer. Da haben wir eine super Frau. Ja, die strahlt die Lebensfreude aus. Tja, also was machen? 1,7 ist halt hier das Beste, was wir hier haben. Der hat also einen Fernfahrer, der hat zweimal Just in Time. Ich brauche nicht so einen, brauche ich den, da brauche ich genau. Den müssen wir mal einstellen, der hat zweimal das. Und dann mal Speise und Fahrer sind, den stellen wir ein. Und dahin und der so dorthin. Das ist der Dave. Das ist der Dave und der Dave bekommt jetzt noch ein Auto. Brauchen wir noch einen LKW dazu. LKW-Händler. Und online kaufen. Noch ein Jahr kaufen. Der kommt dahin, ja. Dann wird der Wechsel zugeordnet. Okay. Okay, haben wir. Jetzt haben wir 4 Leute also in Polen. 4 Leute. Fehlt noch einer. 4 Leute. Und das war's jetzt mal von hier. Jetzt muss ich mal sehen, meine Leute hier in
mein Fahrmanager, der Joshua. Joshua macht also Fernfahrten. Ja, kommt langsam 2800. Und der Daniel W., der Neumann, der so was macht, der soll gleich die erste Fernfahrt machen. Der soll gleich auf Fernfahrten gehen. Der Joshua soll gleich auf Fernfahrten gehen. Dann der Joshua, der macht den zweiten Fernfahrer. Dann macht er den zweiten da. Der Baldur macht hochwertige Fracht ein, ja. Dann können wir Sebastian-Fahrt einmal. Dann macht er den zweiten Fernfahrer. Baldur macht den zweiten Fernfahrer. Der macht auch Fernfahrten und der macht auch Fernfahrten. Und Diana macht da der. Diana macht da der. Den dritten und was macht Diana momentan? Strohballen und Tanzige von Maxö. Da ist irgendwas schief gelaufen. Der Rückfahrt, okay. Kann vorkommen, passiert den besten Familien. Und bei Alisa, meine Frau aus Düsseldorf, funktioniert sehr gut. Hat aber jetzt hier Altpapierverweigerung schon was schief gelaufen. Da gibt es wenig Geld für, läuft aber gut. Die schläft erstmal. Ja, also viele Leute schlafen und die anderen schlafen nicht. 3 Leute schlafen, 4 Leute sogar, 1, 2, 3, 4 Leute schlafen und einer wird eingelernt hier. Der Daniel V. wird für Fernfahrten eingelernt. Ja, 14 Leute, 13 Leute habe ich jetzt, also läuft ja gut. Es läuft, das Unternehmen expandiert. Gut, also 3 Garagen haben wir. Vielleicht muss ich bei den Aufliegern noch was machen. Was haben wir? Im Guthaben habe ich 7.300. Bisschen wenig. Bei der Bankkredit habe ich was. Habe ich 20.000 was zu bezahlen. Ja, gut. Was hat der Garagenmanager? Die Produktivität steigt. Je mehr Leute, desto mehr Produktivität, ist ja klar. Bin also da. Nee, ich wollte mal da sehen. Ich war da in meiner Garage. Da wollte ich nochmal eine Eingabe machen. Dann nochmal 8 Stunden vorsitzen. Da kommt noch ein bisschen Geld rein. Von Diana 3.000, 2.000, 9.000. Lukas P. Von Jen 168.
Und jetzt bin ich bei 15.000 wie? Jetzt haben wir nur noch 7.000, okay. Das heißt also, wir haben 7.000 Euro und das ist der Bankkredit, den ich habe. Da haben wir so 18.000 zu zahlen. Wir haben 130.000 Euro im Konto. Die können wir ja heute noch einen zweiten Mann anstellen, oder? Ich könnte die sogar voll machen heute. Aber dann habe ich kein Geld mehr, bin ich total pleite. Und dann müsste ich 120.000 aufnehmen. Ich müsste 120 aufnehmen, das wären dann hier 130, 120 müsste ich aufnehmen. Oder 130. Okay, nehmen wir die 130 noch. Dann haben wir die Werkstatt hier ausgebaut. Und dann nehmen wir nochmal den. Ja. Dann nehmen wir dann noch einen von. Ja. Und dann brauchen wir noch eine Reserve. Ja. Jetzt habe ich jetzt 22.000 Euro zu bezahlen. Und das heißt, und ich habe 137.000 auf dem Konto. Das heißt, wir können noch einen weiteren Mann kaufen, einen weiteren Mann einstellen. Nochmal zur Arbeitsagentur. Wieder einen einstellen, ein paar einstellen. Und was haben wir jetzt hier noch? Ich möchte aber eine Frau noch haben. Eine Frau alleine, eine zweite Frau möchte ich haben. Georgia 0,8 oder? Yvonne hat also einen 1 und die hat eine Fernfahrradtour bisher gemacht. Der sieht auch gut aus, der Bastian K. Der könnte bei Geld bringen, genau, nehmen wir den. Nehmen wir den und haben wir. Bauen wir noch ein Auto. LKW-Manager. Dann den nicht, sondern den Händler. LKW-Händler. Dann haben wir den da unten. Den da. Online kaufen. Noch einen davon, der sollte. Okay, kaufen. Der gute Dein. Haben wir. Okay. Habe ich den Mann jetzt dazu geordnet oder nicht? Mein Fahrer. Wo ist der Fahrer? Fahrermanager. Daniel war der letzte. Ja, haben wir. Genau. Dann bauen wir einen neuen von der Arbeitsagentur. Brauche ich noch einen neuen Fahrer. Habe ich den vorhin nicht eingestellt, oder wie? Ich war am Überlegen, ich wollte eigentlich die Frau nehmen. Und den wollte ich eigentlich eingestellt haben. Weil der schon 2 Punkte da hat.
Wie kommt er da hin, ja? Das sind auch 1,7er Leute. Und das heißt also, Fahrmanager. Bastian heißt also, der kennt dann den zweiten AD machen, wenn es geht. Den zweiten AD machen, auch wenn er nicht viel verdient, das Geld kommt ja rein später. Okay, das heißt, ich habe jetzt die Danzig ist voll von der Garage her. Ich habe 4 oder 5 Leute drin, voll besetzt. Das musste die Produktivität auch bald ansteigen. Was hat die Produktivität momentan? Ökonomischer Erfolg. Noch nicht so berauschend, ja, kommt schon noch. Ja, meine Bank, ich habe also 22.000 zu bezahlen und ich habe ein Guthaben von 17.000 momentan. Ja, okay. Das heißt, Danzig arbeitet und okay, ich mache erstmal Schluss hier für heute nach den Unternehmerentscheidungen.